So, und jetzt muss ich die Luftballon, die was ich jetzt da aufblasen hab, zusammenbinden. Ich will nämlich so zusammenbinden. Seht ihr das, liebe Zuschauer? Ja, da hab ich ein paar Luftballons schon aufgeblasen, da hinten sind einige, da ist einer, ja. Das war ein Horror, eben einen Knopf einen zu machen in die verschissenen Luftballons und so, jetzt hab ich das auf den Spagat da auf, das ist nämlich die nächste Scheißhocken. So, da hab ich da nicht mehr den rosanen da her, den rosanen nicht mehr da. So. Seht ihr das? Wart, das Kaffee, das Wasser, gar nicht, den Dreck. So, da muss ich einmal, ne? Jetzt geb ich den Spagat, bind ich einmal da um. Jetzt wird's ja lustig. Nein, das nutzt überhaupt nichts. Das ist auch, ich bin wirklich für das zu deppert. Ich mach jetzt einen Kurs für Handarbeiten. Aber erst einmal, Alter, das gibt's ja nicht. Ich werd deppert mit dem Scheiß erst. So, noch einmal. Ich mach eine eigene Technik, so. Da muss ich jetzt eine Masche reinmachen, oder einen Knopf, aber nicht den, so einen Knopf wie beim Luftballonschädel. Jetzt hab ich mal, so, jetzt muss ich das da so durchziehen, da. Seht ihr das so? Ah, das ist ein Scheißhocken. Das durchzieht, das durchzieht, das durchzieht, das durch. Ein Dreck so. Fürchterlich, vielleicht beim nächsten Mal leichter da. Ja, meine Frau ist schon gegangen, glaub ich. Drum hört sie auch nicht mehr ihre Hintergrundmeldungen. So wieder so einen schönen großen Orangenen da. So, jetzt mach ich das mal anders. Zack. So, wart, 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 wart. Zack, das ist, so, ich werd das jetzt zeigen, auch wie fingerflink und wie handgewandt ich das mach. Oder? Oder nicht? Oder nicht? Nein, genau, gell? Also, nein. Ich nehm das so da her. Da ist das Trunkenduckel, das Verschissene. So. Dann mach ich das so, ne? Das Tumpferl da nicht in den Arsch gehen. Das Tumpferl da, ne? Jetzt muss ich das Tumpferl halten da, ne? Das Tumpferl zucke zu mir und dann da den Spagat da durchziehen. Geh mal, geh mal! Okay, bist du deppert? Wo ist denn der Scheiß? Nein, pack's nicht. So, ich hab den jetzt gefangen da. Ich bin jetzt gefangen da. Schau, so. So, da durch. Das ist auch. Geh mal, komm mal vor mir. Wie ein Cowboy, der was an Cowboy die Haxen zusammenschnürt. Bah, mörderisch. Das ist nicht so weit auseinander, das ist auch Arsch. Na gut. Danke fürs Zuschauen. Am besten, man kauft sich also ein Luftballon-Traum. Also aufblasener als ein zusammenbundener, weil verliert man viel, viel Nerven. Also, grüß euch.